Das kommende Album von Radio Havanna trägt den Titel Randale und Liebe. Das Album erscheint voraussichtlich am 28. Oktober über das Label Dynamit Records. Alle weiteren Informationen zu dieser Veröffentlichung, die Vorbestellungslinks und die Titelliste findet ihr in der Videobeschreibung. Wenn ihr auch in Zukunft immer über neue Veröffentlichungen informiert werden wollt, abonniert einfach unseren Kanal. Vielen Dank, dass ihr euch das Video angesehen habt.